Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie vorgehen, wenn Sie folgende Hinweismeldungen beim Programmstart von Camin Futura erhalten. Diese Hinweismeldung erhalten Sie, wenn die letzte Datensicherung älter als 30 Tage ist, in unserem Fall älter als 40 Tage. Sie sollten eine Datensicherung unbedingt erstellen, um eventuellen Datenverlust zu vermeiden. Wenn Sie die obige Meldung mit OK bestätigen, öffnet sich folgendes Fenster. Hier können Sie festlegen, ob Sie eine Teil- oder eine Komplettsicherung erstellen möchten und wohin diese gespeichert werden soll. Ebenso können Sie diese durch ein Passwort schützen. Ist die Datensicherung abgeschlossen, wird der Zähler im nachfolgenden Fenster zurückgesetzt. Hierbei spielt es keine Rolle, über welchen Programmpunkt Sie die Datensicherung erstellt haben, ob beim Programmstart, beim Schließen des Programms oder über Dienste Sicherung der Camin Futura Daten. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.